Hallo liebe Affinity-Freunde, in diesem Tutorial zeige ich euch, wie man einen coolen Porträt-Text-Effekt erstellt. Das Gute bei dieser Methode ist, dass ich alles noch editieren kann. Also ich kann jetzt hier das Bild verändern oder ich kann den Text verändern. Also fangen wir mal an. So, ich erstelle mir erstmal ein neues Dokument. Full HD. Okay. Passen wir das auf die Arbeitsfläche an. Jetzt lade ich mir schon mal mein Bild ein. Als nächstes erstelle ich mir den Text. So, wähle mir dann noch die Schriftart, so dann den Zeilenabstand, den verringere ich mal so auf 72, so das passt. Kann das jetzt auch noch ein bisschen größer ziehen, zentriere das. Und schiebt das hier so in die Mitte. So, da ist unser Text jetzt schon mal fertig und unser Hintergrundbild. So, das kann man jetzt hier mal ein bisschen noch verschieben. So. Und jetzt stelle ich mir schon mal das Rechteck hier hinter. Nehme da hier die Farbe auf vom Hintergrund. Jetzt hier auf dieses kleine Symbol hier klicken, auf die Farbe. So. Und jetzt kommt halt auch der Trick. So, ich erstelle jetzt hier aus diesem Text, erstelle ich eine Gruppe. So. Jetzt ist er schon gruppiert und das Hintergrundbild dupliziere ich jetzt noch einmal. Das mache ich mit Command und J auf Mac und Steuerung J auf Windows. Das schiebe ich mir jetzt ja auch in diese Gruppe rein. So. Und jetzt wähle ich mir wieder diese Textebene aus. Mit gedrückter linker Maustaste schiebe ich das jetzt hier oben auf die Gruppe drauf, bis hier dieser blaue senkrechte Strich erscheint. So, dann erscheint hier so ein kleines Symbol drunter, das heißt Schnittmaske. So, jetzt ist der Text ist jetzt die Schnittmaske. Bezogen auf das Bild, was sich in dieser Gruppe befindet. Und jetzt kann ich diesen Text, wenn ich jetzt noch einmal draufklicke, kann ich den Text jetzt verschieben, vergrößern, verkleinern. Oder auch halt editieren. So, ich finde es ein großer Vorteil, deswegen wollte ich euch diese Technik mal zeigen. Dann würde ich mal sagen. Sollte es eigentlich auch schon gewesen sein. Und dann wünsche ich euch wie immer viel Spaß mit Affinity und bis zum nächsten Mal. Euer Frank. Ciao.